Freunde von der geheizten Winterschule, wir sind auf dem Weg ins Wallis. Es ist genau das richtige Wetter für so Unterfangen. Ein bisschen kalt, ein bisschen grusig und ein bisschen weiss. Kann man aber nicht ändern. Heute am Steuer vom Coolmobil der Cello. Du musst jetzt fahren, du musst jetzt konzentrieren. Du musst jetzt da nicht über den Winkel schauen, machen. Wir gehen in Schlagertempo. Für einen ist nicht das Kirchberg, sondern Brig. Brig Gomsen. Jawohl, da gehen wir jetzt her, jetzt wollen wir schauen, ob wir überhaupt bis zum Verlad raufkommen, weil es schneit so ein bisschen. Und wir haben noch einen Anhänger dran. Oh! Kaum aus dem Loch hat die Sonne. Mal wieder klar gewesen, oder? Aber hey, wo wir spielen, scheint die Sonne. Im Wallis Sonne. Aber Schnee hat's nicht. Willst du etwas sagen hinter dort? Aber Schnee hat's fast keinen mehr. Ja, willst du Skifahren oder ein T-Shirt verkaufen? T-Shirt verkaufen, da ist die Sonne besser. Also, voilà. Ja, wir müssen ein T-Shirt kaufen, Pullover haben wir sowieso keiner mehr. Ja. Sag mir's, was findest du? Was meinst du? Gut, wunderbar. Geil, oder? Ja, das ist typisch. Sicher mal ein Wahnsinn gewesen früher. Das ist gut. Bist du mit dem Flieger gekommen? Ich weiss jetzt, warum dass ich in meinem Leben nie Pilot wurde. Weil ich jetzt noch nicht weiss, wie ich das Flugzeug jemals wieder abziehe. Sieht man es? Es ist leicht eng hier. Da würde der zweite hocken. Aber das probieren wir jetzt mal. Ja. Ja. Ich habe es geschafft. Ich habe es geschafft. Dann kann man da hingern. Ja. Jetzt muss man sich mal vorstellen, wenn man in so einem Ding innen hockt und dann kommen die absolut krassen Turbulenzen. Aber ja. Ein bisschen eng für meinen Geschmack. He? Seni. Muss ich jetzt etwas sagen? Du darfst. Ich darf? Okay. Jetzt kannst du mal loswerden, was du schon lange der Weltöffentlichkeit würdest sagen. Also was mir jetzt wirklich so auf die Zunge liegt, ist eigentlich die Tatsache, wir sind hier im Schlagertempo. Das ist richtig, Jonas. In Brig. Oh, das stimmt. Sehr schön. Und es ist definitiv sehr geil. Schaut es an. Hä? Hä? Oder, also wie man sieht, wir sind mit dem Flugzeug gekommen. Vielleicht, ja. Man denkt, ein bisschen Extravaganz, wenn wir schon ins Wallis gehen. Wir gönnen uns ja sonst nichts. Und ja. Das ist echt das, was ich mir wirklich, wirklich gerne habe vor Seele gerettet jetzt geht. Und ja. Ich hätte es nicht schöner können sagen, Jonas. Ah. Tipptopp. Aufbau läuft. Aufbau läuft. Aufbau läuft. Die unwichtigen Sachen kommen am Schluss. Schreiben Sie ein, bist noch nie. Entschuldigung, er filmt. Hätte jetzt nicht sollen sagen. Nein, Aufbau läuft. Das ist richtig. Aufbau läuft. Wir haben wunderbar Platz. Es läuft alles. Ja. Es gibt nicht viel mehr zu sagen. Nein, gibt es einfach nicht. Der Sagi schaut seinen Reichtum an. Ich schaue mir Reichtum an, ja. Ein Teil davon. Schön. Ein Teil davon, ein Teil davon. Seit längerem mal wieder dabei. Der Cedric Popovic Kanalovic. Ciao zusammen. Hoi. Ich freue mich, wenn morgen. Ja, etwas anderes haben wir auch nicht hören. Alles klar an der Bar. Alles klar an der Bar. Ja. Ich sehe das, der Tosi hat heute einen richtig coolen Arbeitsplatz. Super. Was willst du noch mehr? Ich meine, es hat sogar eine Lampe. Es hat eine Lampe, die mehr oder gut nicht auf den Tosi direkt, aber die es nachher beleuchtet. Es hat aber eine Lampe. Und glaubt mir's, das ist nicht überall so. Das ist wirklich nicht überall so, aber hier ist es so. Ich weiss nicht, ob er weiss, was er macht. Du mal probieren, gell? Ja. Mal schauen, vielleicht ist es ein Gesangsmic, vielleicht ist es ein Mic für beim Becky. Da. Schau mal. Er muss es ja dann mischen, nicht ich. Also, hey. Hast du irgendetwas zu sagen? Es sind gerade Pässe ausgestiegen. Einer ist auf die Mutter gehauen und gerade kaputt. Du musst an der Mutter arbeiten. Und das ist ein kleines Ding. Da kannst du nicht einfach planlos drauf hauen. Tosi. Hä? Da kannst du nicht planlos drauf hauen. Nein. Das ist ein bisschen... Genau. Super, Hochtöner am Arsch. Ein Schwanz an weiss wie Schnee, vergessen, was ist geschehen. Yeah, die Flügel tragen sie so weit, wo es keine Lampen mehr gibt. Wir fahren nicht im Hippie-Bus, Hippie-Bus. Der Rischi, der ist drinnen, alle anderen sind draussen in deinem Hippie-Bus, Hippie-Bus. Dann kommt irgendeiner halt eine Meinheit los. Ein Schwanz so weiss wie Schnee, vergessen, was ist geschehen, und Flügel tragen sie. Ja, dann spielt doch mal eins an. Du hast die Oberhafen, die Geister, du auf der Welt, aus Ausland, aus Ausland, das ist nicht umgekehrt. Wir leben, was der ist, in Zalt, nur der ist, der ist weg. Ziemlich fett. Oh, in der Nacht hat sie die ganze Macht aus Ausland, aus Ausland. Über unsere Seelen könnten, da weiss ich nicht, wie es geht. Das ist verdammt Spoiler. Dass du nachher schauen. Sie sind noch lange nicht klar, das Ding an die Bier, von uns ist keiner Stier. Echt fett! Das findet er Das ist eine Liebe. Das findet er lustig, ja? Der Jöno ist bei mir eine Gitarre am Seitenwechseln. Und er flucht. Fluch ist der Vorname. Nach gefühlt 2 Stunden habe ich das Loch bereicht, ohne Haar. Ja, man sieht es, ich schwitze schon. Es ist, Das ist von einer Seite. Es ist eine von sagenhaften 6. Hey, 6 Seiten. Müsst ihr euch das mal anhören, wie das tönt. 6. Vertrau mir, du alle 6 jetzt einfädeln. Das hilft den Nerven. Das hilft, oder? Wenn ihr das hier seht, wir haben 6 Seiten, wir haben 6 Löcher. Und da innen, there is where the magic happens, oder? Also für die, die nicht Englisch können, das ist dort, wo es eng ist. Ja. Ist das die nächste? Ja. Oder? Und dann haben wir da so Seiten der Marke Dunlop. Zu Englisch Dunlop. Was natürlich so muss sein. Ja. Sprich, du hast die richtige genommen. Ich habe die richtige genommen. 10er-Satz, beste Wahl. Hättest schon andere können nehmen, es wäre nur Dunlop. Einfach, dass wir das auch noch... Genau. Und dann entwickeln wir hier Säuferli entwickeln. Weil, wenn ich die Seite knicke, dann kann ich wieder eine neue nehmen. Das wollen wir nicht. Das will niemand von uns. Und jetzt? Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. So. Also. Jetzt ruft mir noch gerade jemand an, oder? Hey, sie ist durch. Was klackst du da? Das geht doch. Das ist alles kein Problem. In Instant. 044, ja, hure Callcenter-Scheiß. So, die nächste Seite. Ja. Ihr seht, ich bin hier nicht allein, oder? Ich habe meinen Assistent, der Rodi, der macht das hervorragend. So. Hervorrodernd. Genau, sozusagen. Ja. So. Ja, hast du jetzt noch irgendetwas zu sagen, was wichtig ist? Oder können wir wo wichtig ist? Nein, weil das geht jetzt zu lang zu filmen. Einen Schnitt werde ich nicht machen, es sieht scheiße aus. Von dem her schaltet es das nächste Mal ein, wenn es wieder heisst, der Jonas wechselt die Seite. Oder mehrere. Ja, voilà. So. Hey, stimmt noch am Filmen? Also, mir ist gerade etwas in den Sinn gekommen. Je dicker das Zeiten ist, desto besser geht es zum Reinhaben. Das haben wir Filmen so. Cello! Echt! Nimm dich zusammen, du bist neu. Ja, du hast solche Sprüche noch nicht verdient. Ja. Du musst den Herd erarbeiten. Cello! Ich bin dran. Und nicht lachen. Es ist ernst. Gell? Ich tue es ja erarbeiten. Es sind wirklich ernste Angelegenheiten, mit dem ist nicht Spass. Ob jetzt auf der Bühne, on the road oder wo auch immer. Wichtig ist immer, in jedem Satz mindestens die Hälfte muss Englisch sein. On the road. Klar, weil mehr Dreck und so. Aber lassen wir da. Mir fällt aber auf, wenn ich es filme, bist du schneller. Ernsthaft? Mhm. Ich glaube, wir stellen einfach irgendeine GoPro daher. Ah, also das hat jetzt mit der Arbeitszeit zu tun, wo wir heute schon darüber geredet haben. Also wenn ich schneller arbeite, gibt es weniger. Ah nein. So, natürlich nicht richtig. Es gibt einfach bessere Kick. Voilà, um das geht's. Ja, gell? Um Fun haben und ja, nicht um Geld. Noch ein bisschen mitdenken, oder? Es ist da noch etwas rausgekommen. So, wir sind bei der letzten Seite angelangt. Also eigentlich hat er normalerweise für das Ganze irgendwie 3/4 Stunde. Das ist jetzt natürlich sehr, sehr knackig zusammengeschnitten. Aber, was ihr nicht merkt, ist, dass das wirklich upspeed und zwar 15 Mal schneller abgespielt wird jetzt. Wir reden einfach hure langsam. So. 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 Wir haben hier 6 Seiten. Die 6 Seiten kommen über die sogenannte Brücke, kommen zur Nuss und hier rein. Und dann tun wir einfach das drum wickeln und gut ist. Muss länger für Punk. Ja, muss länger. Punk, Rock'n'Roll. Gut. Vielen herzlichen Dank. Meine Gitarre hat neue Saiten, der Scheibe hat Freude. Die Leute singen mit, hoffentlich. Und ich habe etwas gelernt. Und Cello weiss, wie es läuft. Ja. Ja. Nein. Ja. Jetzt sind wir uhren wichtig, Pat. Schon, gell? Apropos wichtig, hab's nicht. Muss die Oh, der ist schon gepolstert, der Griff. Gell? Ja, da gepolstert der Griff für den Selfie-Stick. Das ist Deluxe. Ja, das ist der Deluxe-Stick. Warum filmst du deine Brüste? Weil ich dich nur unter das Röckchen filmen kann. Okay. Voilà. Jetzt sind wir VIPs. FEP! Im Eishockey-Stadion. Das kennst du gar nicht, gell? Nein, bin ich eben noch nie gewesen. Also, vor allem nicht im Eishockey-Stadion. VIP bin ich eigentlich immer. Dem habe ich meine eigene Scheisse. Hey! Ja. Nein! Wow. Okay. Sicher super organisiert. Ja, musst schon schauen, im Leben. Also es ist so, auch im Wallis ist es kalt. Und dunkel. Und dunkel. Wahrscheinlich sieht man jetzt genau gar nichts. Ja, ziemlich sicher ist es ein Hörspiel. Sprich, oder man kann es gar nicht brauchen. Aber ist etwa so, wie du nach einer Kuh hinten reinschaust. Ja, voilà. Voilà. Er hat einen aus Erfahrung. So. Ah, da, schau jetzt. Ich sehe das. Da vorne läuft etwas. Da gehen wir jetzt her. Wir schauen jetzt Hockey. Dann gehen wir das hier machen. Ja, so. Sollen wir anfangen für den Brigade? Also jetzt geht's? Ja. Okay. Es ist so, dass wir die Aufgabe haben, auf das Eis Werbung zu machen. Jetzt wird's lustig. Weil Pat ist der Einzige, der Eis kann und reden. Ja, sehen wir das. Wir bewegen uns auf dünnem Eis. Schläft dabei? Nein. Ich auch nicht. Und das wird genau unser Problem sein. Ja, es wird sowohl als auch das Problem sein, mit und ohne Schlaf. Vom Einschlafen, vom Wasser kann ich. Schon? Ja. Aber ja. Gut, wir probieren es. Ihr werdet es sehen. Ich möchte euch gerne vorstellen, der Eismeister vom EHC Fisch. Der Body. Der Body. Ja, natürlich. Oh, der Body ist. Der Body? Ja, ja. Ja. Macht Sinn. Im Sommer in der Body? Nein, im Sommer eben nicht in der Body. Was machst du im Sommer? Hier. Ferien. Eben hier, Ferien. Ich komme nicht mehr raus. Nein, aber da ich komme nicht mehr raus. Nein, du kommst nicht mehr raus. Gell? Gell? Es ist kompliziert, gell? Es ist verdammt kompliziert. Darum mache ich Musik und kein Eishockey. Das ist so. Gell? Sag ich, was meinst du? Ich meine, ja. Ja. Voilà. Machst du vielleicht bessere Musik, wenn du die Eishockey machst? Ja, das hast du jetzt gesagt. Aber es ist dein Eis. Das ist so. Eben. And now, welcome on ice. Also, los geht's. Also in the middle, ne? Ja, es ist verdammt glatt. Wunderschönen guten Abend, Frisch! Wir sind cool vorbei und für die, die nicht wissen, wie wir Musik machen, das ist unsere Musik, die jetzt gerade läuft. Und wir sind nur da, um euch zu sagen, heute Abend ab der 12 sind wir im Schlagertempo im Ganzen. Ich hoffe, ihr könnt alle zusammen schauen, weil es ist eine richtig coole Fete. Und der Hauptfest! Wir sind im Wallis und da kannst du nicht einfach irgendetwas essen. Nein, also Mensch, da musst du das Raclette nehmen. Ist gut. Hammer. Hammer. Heiß. Hammer. Hammer heiß. Hammer heiß. Hammer heiß. Kartoffeln, der Käse oben drauf. Rein mit. Hammer, Mann. Funktionieren. Das zweite Set fängt mit Kornfeld an, ist gut. Das heisst, Swiss Liz ist noch «Ich liebe dich», der Closer. Ja, genau. Wir sind gerade noch in den letzten Diskussionen für die Setliste. Unser Lichtrudi hat noch Einwände gehabt. Die selbstverständlich wie immer keine Sau interessieren. Einfach abgelehnt. So, Gig ist durch. Der Cedric Popovic Kanalovic sagt euch jetzt noch das Abschlusswort von dem heutigen Tag. Und? Gar nicht mal so gut. Gar nicht mal so gut. Nein, ist super. Ist fein. Also jetzt das Aber es hat abschließende schon wieder- Wort vom Tag mit einer schönen Verabschiedung. Quella bionda. Einmal mehr. Komm, Cedric, gib dir einen Ruck. Es kommt mir jetzt gerade wirklich kein Scheissdreck in den Sinn. Es hat einmal mehr. Die kommt ja gut. Act mit euch. Und ich komme sehr gerne wieder. Also, das würde ich jetzt nicht so sagen. Muss ich jetzt wirklich noch etwas sagen? Muss ich jetzt noch etwas sagen? Ja, was hast du das Gefühl? Ich filme dich einfach aus Spass. Nein, aber kannst du ja abschalten. Mensch, das macht Nein, das macht er eben nicht. Ja. Sicher schaltet er ja. Wenn er einen Socken gefunden hat, dann ist Ich hätte jetzt aber, ja, ich bleibe jetzt drauf, bis dann ich gesagt habe, es hat Spass gemacht mit euch. Und ich komme gerne wieder.